Und was eine Weichenpolarisation ist, was man beachten sollte und was man alles braucht, das zeige ich euch heute. Hallo liebe MOBA-Freunde, heute geht es um das Thema Weichenpolarisierung am Beispiel einer EW1 von Tillich mit Metallherzstück. Nachdem sehr oft doch viele nachgefragt haben zu diesem Thema, werde ich euch es heute zeigen. Fangen wir mal mit dem Aufbau an. Als Farben für die Spannung verwende ich Rot für Plus und Blau für Minus. Bei der EW1 sind jetzt an diesem Beispiel die Zungen und die hinteren Teile, die Mittelteile gebrückt durch diese Brücken. Und das Herzstück, wie gesagt, das ist getrennt vorn und hinten und es ist nur mit einer Lötfahne, also das sieht man denn hier, quasi verbunden, also völlig allein. Es ist also jetzt möglich, mittels dieser Lötfahne auf dieses Herzstück eine eigene Spannung oder einen eigenen Pol zu bringen. Das ist deshalb notwendig, weil je nach Weichenstellung wir einmal auf diesem Herzstück Plus oder Minus haben müssten. Beides geht natürlich nicht gleichzeitig, weil sonst würden wir halt einen Kurzschluss erzeugen. So, wozu brauchen wir eigentlich Spannung auf unserem Metallherzstück? Weil es gab ja die alten Weichen, die hatten ein Kunststoffherzstück und da haben wir das ja auch nicht gebraucht. Und das schauen wir uns jetzt an. Der Vorteil von Weichen mit Metallherzstück ist eigentlich nur, dass man eine höhere Betriebssicherheit hat. Der Nachteil natürlich, man hat ein bisschen mehr Kosten und Aufwand, um das Ganze zu verdrahten. Und bei Loks mit mehreren Achsen, also da wirkt sich das überhaupt auch gar nicht aus. Also da sieht man gar nichts. Aber bei Loks mit 2 Achsen oder bei Rangierfahrten wirkt sich das natürlich erheblich aus. Lok bleibt einfach am Herzstück stehen. Und das gleiche passiert natürlich auch bei Innenbeleuchtung von Waggons, die an dieser Stelle keinen Strom bekommen, die fangen dann das Flackern an. Also wer auch keine Kondensatoren zur Überbrückung kurzzeitig hat, der, wie gesagt, der hat da immer ein Problem an der Stelle. Also mit großer Geschwindigkeit geht's, kommen wir so gerade so drüber. So, und wenn wir im Kriechgang weiterfahren, wie gesagt, da kommen wir bis zum Herzstück und dann bleiben wir stehen. Also ich empfehle euch eigentlich nur Weichen mit einem Metallherzstück jetzt zu kaufen, weil es spielt eigentlich überhaupt gar keine Rolle, ob ihr ein Metallherzstück oder ein Kunststoffherzstück habt. In dem Fall, also wie gesagt, bei diesen mehrachsigen Loks kommt ihr immer ohne Probleme drüber. Das Einzige ist halt, wie gesagt, wenn ihr auf Betriebssicherheit setzen möchtet und im Kriechgang fahren, dann braucht ihr halt diese Weichenpolarisierung. Aber man kann halt, wenn man einen schon eingebaut hat, natürlich später immer nachrüsten. Das ist halt der Vorteil. Also so sieht das dann aus.
So, wer auf Betriebssicherheit setzt, wie gesagt, die Lok kommt im Kriechgang hier ran, kommt auf unser Herzstück, kriegt keinen Strom mehr. Jetzt brücke ich das einfach mal und wir haben dieses Herzstück jetzt polarisiert und die Lok fährt einfach weiter, weil natürlich sie hat halt in dem Bereich jetzt also komplett mehr eine Spannung und kann natürlich weiterfahren. Kommen wir nun zur Polarisation. Was ist denn das genau und was passiert da? So, wir schauen uns das jetzt wieder mal an dem Beispiel der EW1 von Tillich an. Wie gesagt, es gibt auch andere Weichen, wie das Herzstück da gemacht ist, kann ich euch jetzt nicht sagen, also das müsst ihr dann gucken. Es gibt zum Beispiel, da sind die Innenstücken, gehen dann zusammen, da muss man halt dieses komplette Teil dann polarisieren, dann hat man hier die Trennstücken drin. Wie gesagt, da müsst ihr euch vorher bitte wirklich intensiv beschäftigen, welche Weiche ihr kauft und wie die halt dann aufgebaut ist. So, im Prinzip haben wir Folgendes. Wir haben ja unsere Außenschienen, unseren Plus, unser Minus. Und jetzt müssen wir halt Folgendes machen. Wir müssen halt einfach je nach Weichenstellung, also wie gesagt, wenn wir jetzt die gerade Version haben, müssen wir jetzt unseren Pluspol auf das Weichenherzstück bekommen. So, schalten wir um. Dann muss natürlich der Plus weg und der Minus muss auf dem Herzstück landen. Und das wird in der Regel, also das ist bei allen fast gleich, das macht ein sogenannter Wechsler. Und da gibt es verschiedene Arten und die schauen wir uns jetzt mal an. So, als erstes habe ich mal so einen Standard Konrad Weichenantrieb rausgesucht und natürlich die bessere Version, die hat nämlich diesen Wechsler schon drin. Und im Prinzip, wie gesagt, das sind dann diese zwei blauen Drähte, die gehen dann auf die Außenschienen und der gelbe, der würde dann auf unser Herzstück gehen. Ich habe hier noch einen Plan dazu gezeichnet. In dem Weichenantrieb ist, wie gesagt, einfach mit dem Motor dieser Wechsler mit verbunden. Hier haben wir unseren Plus, unser Minus oder andersrum. Und wie gesagt, je nach Weichenstellung geht dann halt der Pol zum Herzstück. Dann habe ich nochmal den von DigiCase, den DR4024 rausgesucht. Das ist im Prinzip eigentlich dasselbe. Das Schöne ist halt, dass der natürlich gleich parallel zum Servo diesen Ausgang hat, den man dann halt nutzen kann. Man braucht natürlich diesen DR4102 noch dazu. Im Prinzip, wenn man das hier drüben anschaut, ist das eigentlich auch ein Relais. Also der Ausgang steuert ein Relais und am oberen Ausgang ist auch wieder unser Wechsler dran. Da haben wir einmal unseren Ausgang vom Herzstück und dann wechselt der, wie gesagt, immer auf Plus und Minus. Also der Aufbau, wie gesagt, immer derselbe. Dann hatte ich noch gefunden für die Bastelfreunde von euch. Ich habe es allerdings jetzt nicht mehr aufgebaut, aber das Prinzip ist eigentlich auch klar, denn die benutzen eine Art Kippschalter, auch mit einem Wechsler drin. So, der hat dann so eine lange Feder und der wird parallel zu dem Servo mit hingebaut. Und je nachdem, wie er dann schaltet, drückt der diese Feder und betätigt quasi unseren Wechsler. Sicherlich gibt es noch mehrere Varianten und wie gesagt, ich wollte euch einfach mal so kleine Beispiele hier davon zeigen. Im Prinzip ist es ja eigentlich immer nur, wie bekomme ich mein Potenzial, das Richtige von der Außenschiene auf mein Herzstück und im Prinzip, wie gesagt, über diesen Wechsler in allen möglichen verschiedenen Formen.
Und ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen, mal einen kleinen Einblick da zu bekommen und seid natürlich gespannt auf meine neuen Videos.